Also, Goethe hat eine Italienreise gemacht und auf der Fahrt von Italien nach Sizilien, es waren ja Segelschiffe, da war totale Windflaute und sie sind mit dem Segelboot, die kamen nicht weiter. Und dann hat er dieses Gedicht gedichtet, tiefe Stille herrscht im Wasser, ohne Regung ruht das Meer und bekümmert sieht der Schiffer glatte Fläche ringsumher. Keine Luft, von keiner Seite, Todesstille fürchterlich, in der ungeheuren Weite reget keine Welle sich.